Herzlich willkommen zurück, liebe Freunde, zu einer neuen Folge. Wir spielen GTA San Andreas. Ja, wir sind wieder rübergefahren zu Sweet. Wir haben schon ein bisschen trainiert. Ich glaube, wir gehen nochmal speichern, damit unsere Energie wieder voll ist. Ich freue mich, dass ihr wieder eingeschaltet habt. Langsam mit unserer Charakter wirklich gestalten. So. Gucken wir mal, was Sweet will. Der hat schon eine ganz andere Körperhaltung jetzt, ne? Ich kann es gut fahren, als CJ, Mann. Ich bin zu dir. Ja. Hey, homie, wassup? Hey, was du sagen, ich, fool? Wassup, Mann? Ich sage das. Die E-Series macht dich fahren wie ein Idiot, Mann. Mann, du immer aufs Krasse und schade. Und für ein paar Worte jetzt, du zurück. All es ist, CJ fahren hier, CJ fahren hier. Bullshit. Mann, won't you just take it easy? No disrespect, Mann. But you can't drive for shit. Thanks, Mann. Nah, nah, nah. Say what you really mean. You such a good government, homie. You gotta ride, sugar. Show CJ, what's cracking. Hey, you know something? You right. Cheers, CJ. You can drive, homie. He's tripping. Der ist auf dem Trip. Steig in den Wagen. Als wenn ich wie ein Idiot fahre. Die, die, die einfach um 18 Uhr, 19 Uhr, sagen die sich, ach komm, wir fahren jetzt rüber zu den, zu den, äh, Ballers und schießen die über den Haufen. Okay, harte Typen. Ja, Ballers Turf. You dogs ready? Ja, for sure. I'm ready. Carl, just concentrate on the driving, and we'll take care of the shooting. Listen to the man, fool, and try not to park us up a tree or something. Ja, if the car stops, we dead meat. Let's roll! We ice them, CJ, let's hunt down some more. Stand out of here, CJ. That was way too easy. Let's go blast on some more, Baller 4. I'm talking to Scoot. Speed up a little reset. What you waiting for, CJ? Find a smoke baller for the cap. Drive by mal anders. Hallo, Freunde. Ach, zwei gleich. Der war ja clever. Ich bin einfach nur stehen geblieben. Da kommen sie, weißt du? Als sie aber auf uns geschossen haben, wie man auf dem Fahrrad, da ist keiner gekommen. So, mach mal wieder schön hier. Ja, wenn ihr weiterfahrt. Oh, ey. Danke. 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 Ja, bitte. Ich bin sweet. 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 Sweet girl. Shit. Where are the homies at? Fuck they at? Damn. Fuck. Damn. Hey. Car, no time to chit chat. Been seeing a Seville family beer. Work out on the street and the boys don't like it. I'm pinned down in the Seville hood and we need to ride out of here. Pronto. Oh, for sure, man. Hang in there. Drop our image and get heated. Yeah, that's interesting to our eigenen Jungs. Guck, genau for diesen Fall hab ich ein Ding hier rein gestellt. Guck. Guck. Komm, mein Bruder. Guck. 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 Stimmt. Schon realistisch. Sein Auto kann ja gar nicht da sein, ne? weil er ist ja selber auch nicht da. Aber das waren noch... Ah! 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 Ich stehe jetzt aber auf mich. Die hat voll die Blutabdrücke hier gemacht. So Fußabdrücke mit Blut. Durchgeknallte. Stören wir ihn nochmal, wa? I'm tired of you not listening to me, girl. And I'm tired of you acting like you own me. I can see who I wanna see. I just say right, you said some cello motherfucker. Oh, what? A no good, narrow minded, hypocrite gangbanger telling me what is right and what is wrong? Let me guess, sweet. Sisless killing right but a boyfriend from the south side wrong? Some things ain't just meant to happen. I mean, what if y'all have kids? Leroy Hernandez? That don't sound good, girl. His name ain't Hernandez. Well, Leroy Lopez did. Or Lopez, either, you racist fuck. Das ist nicht wie Moms gegründet uns. Ich bin nicht gegründet, ich weiß wie sie sich über dich fühlen. Und schau dir, du bist wie ein Hörger. Oh, und ich glaube, du auch wissen, wie ein Hörger sieht, wie ein Hörger sieht. Du sagst wie es ein schlechtes Ding. Shut up, Karl. Ich versuche, zu retten dir. Für was? So ich kann einen von deinem Freund zu treffen? Ich glaube nicht so. Nicht sagen, Karl. Nur folgern deinem Sitzung bevor du siehst du anderen deaden. Dann du wissen genau, was mein Problem ist. Sie treffen uns an einem Cholo Club. Äh, okay. Trotzdem falsch gefahren. Dachte mir so voll clever Abkürzungen genommen und dann fahre ich trotzdem falsch. Und dann schau dir die Schokolade an. Abkürzungen! Get off the road! Sollte du sein, dass du einen Schraub hast, oder? Er hat vorhin gesagt gesagt, dass du einen Auto schaust. Von dem Wagen, der hüpft. Danke dir, Bro. Macht er doch. Be educated on the sounds that brung you, alright? Fahr den Lowrider in die Tuning-Werkstatt. Oh, das ist schwer. Ich glaube, wir nehmen 3. Ich glaube, wir werden jetzt wieder auf die Tuning-Werkstatt. Ich glaube, wir nehmen Drogen-Werkstatt. Ich glaube, wir nehmen Drogen-Werkstatt. Was muss erstmal reichen? Kein Geld. Ich will jetzt auch nicht so viel Geld in den Lack und so reinstecken, weil ich gar nicht weiß, wie lange ich die Kiste habe. Checkpoint-Speicherung. Höh? Okay. Spät? Sehr gut. Spät? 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 Das ist ja easy, johne. Hora, kommt noch was. Gleich haben wir es. Gleich sind wir ordentlich durchgeschüttelt hier. Alter, ich hab dich mit 2000 Punkten Vorschwung abgezogen, du Arschloch. Hörale, vato, wer ist das Pendejo? Was? Dickhead? Das Dickhead ist mein Bruder. Easy, Holmes, he ain't from nowhere, he's cool. Well, I say he ain't cool, Holmes. I say he thinks he's gangster, man, and I don't like it. So you know what you can do for me, man? You can fuck off, Pendejo, and then maybe we cool. No, you fuck off. I'm talking to my sister. Jose, come on, Holmes. I can handle this. This is important to me. Orale, Pendejo, you lucky. That's right. You lucky sister spoken for you. Vamonos, muchachos. Let's get some fucking beer, huh? I'm thirsty. Carl, what the hell are you thinking? Look, baby. Go get in the car, okay? I'm gonna speak to Carl. Look, Holmes. I love your sister. I honor her. She's my girlfriend life. This is why I stopped you from being skinned just then. You got a problem with me? Fine. We don't have to be friends. But Kendo, she's happy with me, carnal. Yeah, okay. I guess we cool. For now. Cesar Ville, bando. Carl Johnson, CJ. Cabron, you got a nice ride there, Holmes. Maybe we'll get to kick it again soon, eh? Yeah, yeah. Maybe. Die haben Glück gehabt. So, der nächste, der was von uns wollte, war Big Smoke, glaube ich, ne? Also, ich fahre erst mal pumpen. Ich höre mir schon wieder her. Hey, hey, hey. Why? Hey, hey, hey. Why? Hey, who is this? What's up, homie? It's Cesar Ville, bando, cabron. You seen Kendall? Yeah, Cesar Ramper, I was just hitting you up to say that you drive good. And you like cars, eh? So, uh... Yeah, I guess. Where we going with this? Well, you want to make something, a little money? Does the Pope shit in the woods? I don't know, but if you do want a little extra, there's plenty of money to be made racing. You talking illegal street racing? Hell yeah! No, who of these homes? Just lowriders. Nice ones. It gotta be nice, you don't get in, eh? Okay, I'm in. When and where? Drop by the spot in the Corona. I'll take you to the meet. Voucher for you. These guys, these guys can be very nervous with the new racers, eh? Corona. Look, I'm at 45 heute, come. I can't stand on wheels. Let me dance. We gotta follow through with the uppercut. That's it. Keep breathing. It takes two to make a thing go right. Wir werden stark, Junge. Leave yourself open. Watch your opponent's eyes. Ich hab' gar keine Ahnung. Ich drück einfach die ganze Zeit X. Use your jab to get the range. Don't say it's easy. Don't say it's easy. Watch what I'm doing. Keep it up. Äh, hier machen wir 27, komm. Du bist der perfekte Athlet. Schafft er zweimal 30, also 30 auf der Bank und 30 mal Hantel? Try and build up a combo. You won't lay a glove on me. Watch your opponent. Know his move. Oh! So, alles geht ein bisschen höher. So, alles geht ein bisschen höher. Den stellen wir in der Garage. Und dann fahren wir rüber zu Big Smoke. Oh! Oh! Ich weiß, dass ein Musiker Tag in den letzten drei Wochen war, oder? Ich weiß. Hey! Was geht, CJ? Was geht? Was geht? Was geht, Mann? Willst du in die Branche gehen? Was? Na, geh auf Jeffrey. Er ist geschlossert. Du willst auf den Weg gehen? Willst du rum? Ja, definitiv. Wie geht es? Wie geht es an Locked-up? Wir sprechen später. Wir werden es später. O.G. Loke Also nichts Wildes, ja? O.G. Loke O.G. Loke Das ist O.G. Loke, homie! O.G. Loke! Ah, ah, mein Bad! Wie war's das, homie? Man, was du denkst? Wie war's das? Hey, chill out, dude. So, was du wanna' do now? Man, ich muss einen Chola-Moder-Fuckern. Er war dasin' mich, man! Hey, Jeffrey. Ich dachte, du gehst zu... ...college. Man, fuck you! Motherfuckern stole meine Rhymes. Er ist in East Flores. Hey, gib mir einen Strat. Man, wirst du stolz mit diesem Schein in die Auto? ...fool. Hehehe. Yo! What's your plans, big gangster? Now you're a free man and all! Man, I ain't free! My parole officer laden mich up with a job! Motherfucker, always trying to keep a player down! You got that, right? Still, ain't so bad! I'ma be a hygiene-techniker! And I'm up in the world, huh? Just a step of stone to greatness! Did you see that, Lone-Taker? ... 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 Sie müssen ein paar Schäden ausbauen. Man, das ist ein Spot. Das ist Vagos-Hood. Man, ich weiß nicht, ich bin ein Gangster. Komm, lass uns Loke zu machen, mit Casanova. Hey, ich stehe mit Jeppe. Ich meine, Loke. Okay, cool. Ich sehe euch wieder auf dem Set. So bin ich. Ich bin ein Gangster. Du hast einen Soap-Sugar. Ich weiß nichts über irgendwelche Rhymes. Hey, hey, die Scheiße macht einen Rumpf für ihn. Hey, Loke, zurück hier, nirg, du bist verrückt. Hey, du bist mir weg, CJ. Ich muss mich schützen. Oh, ich schütze mich, ich schütze mich. Hey, ich schütze mich. Fuck. Ladies, beware. Oof. Come on, honey, I'm losing my patience. Jeez. Oho, wo ist denn der hingeflogen? I thought you were keen, Q-Fan. I thought you were keen, Q-Fan. I thought you were keen, Q-Fan. Wichser, der macht so viel Spaß draus. Wichser? Okay. Wichser, of course. Wichser, der macht so viel Spaß. ... Wie ist denn jetzt? Du heiliger! Oh oh oh! Wo ist er? Kann ja nicht sein, Alter, muss auch immer mal kaputt sein. Ich dachte, du bist ein Gangster, du betriffst ja gar nichts. He's broken my heart! Get him, boy! Yo, I'ma kill that loudmouthed motherfucker! Yo ass is mine! Oh no no no, I ain't a man like that! Fuck you tricks! Fuck you tricks! Don't you say a damn thing CJ! Was you lonely lope? Hey, I like a nice mustache myself. I keep it real, unlike you fake ass motherfuckers. Come on Gangster, let's get back to the Grove. Nah, I can't. I gotta go and sign in for this damn job. Whatever you want. You wanna ride anyway? Sure thing, let's roll. Oh fuck. Come bro. You're the boss. Cause I'm keen with the hygiene on a mission like a super technician, baby! Get on with that shit man! Look at you! All muscly and shit! Man, I got 17's on the head! You coulda did that out here! Because I did it in the joint? It's well now! Yeah, I guess it is. Gangster! Zu Burgershot. Aber schön, dass von dem Typen eben seine Leute ihm geholfen haben, ne? Wer will zu Burgershot? Ah, du löst weniger Gefahr vor Motorrad zu fallen. Schön! Ich bin bei Ihnen jetzt auch was. machen. Aber ich glaube, ich will erstmal bei Big Smoke weitermachen. Hier unten. Super getroffen. Hier unten meine ich. Fahren wir schon mal rüber und dann werden wir die Folge baden. Oh, haben wir nach vorne geguckt? Sorry. Wow. So, wir sind gleich da. So. Wie gesagt, wir machen bei Big Smoke weiter. Ich werde die Folge jetzt aber einmal beenden. Ich hoffe, ihr seid beim nächsten Mal wieder mit dabei. Lasst mir gerne was da. Passt auf euch auf, wenn ihr Bock habt. Sehen wir uns dann beim nächsten Mal. Ciao, ciao.